Hallo Motherfucker Schaut es euch auf jeden Fall an, vielleicht auch wie in damaligen Zeiten eine Nuklear dabei, lasst gerne einen Daumen nach oben da, wenn ihr mehr davon sehen wollt, schaut gerne im Stream vorbei und ich wollte noch mal eben kurz einmal sagen, ich spiele mit einem F-Account, ja das mache ich aber nur um mir den Spaß einfach zu erhöhen, um euch mehr zu unterhalten, weil ich extrem viel mit dem Chat interagiere und wenn dann die Lobbys aus kompletten 2-3er-KD-Triads besteht, kann man das halt leider nicht, deswegen spiele ich euch mit dem Stream. Ich spiele mit einem F-Account, um mir einfach, sag ich mal, den Druck zu nehmen und euch einfach besser zu unterhalten, weil es mir einfach mehr Spaß macht, ich mehr mit dem Chat interagieren kann, deswegen spiele ich halt diese Lobbys, ich fühle mich nicht für Gameplays oder was weiß ich in dem Spiel, ich habe einfach nur Spaß daran, euch zu unterhalten und einfach zu zocken, sag ich mal und das ist auch das Wichtigste meiner Meinung nach an Gaming-Spielen, generell an COD, dass das Spiel Spaß machen sollte und das macht es einfach mit den normalen SBMM-Lobbys nicht, deswegen spiele ich einen F-Account mit Kollegen zusammen, schaut da gerne mal vorbei, die Leute schießen auch auf jeden Fall zurück, deswegen wollte ich das nur einmal gesagt haben, dass ihr da Bescheid wisst und dann würde ich sagen, viel Spaß mit dem Video, lasst einen Daumen nach oben da, schaut bei Twitch vorbei und Let's go! So, Lein da, ab so nach vorne pushen Hallo? Ich nehme mal die DMR, Digga, hier unten Digga, welche Waffe soll ich spielen? Ich bin nicht eingespielt, Mc10, Alter, verzieht gerade absolut Ach, Digga, Mann, das war's wirklich komplett, Digga Oh, die caben mich auch alle weg, Mann, warum laufen die wieder nicht, Digga? Was ist das für eine Lobby, Mann, die laufen einfach nicht, die B*** Er ist hier oben Ich bin Oh! Oh! Ah! Moin! Richtig! Nice! Ich, Digga, wichtig! 10er-Streak 10er-Streak Digga, chill, yo! Oh, da guck mal, wo der käme, ne? So, ein Kick da hinten Oh! Oh! Chill mal, Bruder Er holt mich Nice Oh, mein Gott, Digga Gegen Gunfight gerade komplett weak, Digga, perfekt Oh, die sind schon wieder weg, oder was? Ja, ja Da war auch wieder eine Drohne Ah, fuck, Digga! Halbzeit vorbei Aber egal Wir sind gerade schon ein bisschen drin Wir sind, glaube ich, 15 oder 16er-Streak oder so Junge Junge Witz nicht nur, Affe Ne, jetzt bin ich 16er-Streak Ja, jetzt bin ich 16er-Streak Ja, jetzt bin ich 16er-Streak Wieder Drohne Nein 20er-Streak, Bro 20er Alles entspannt, Bro Alles entspannt 22 23 Orbi 24 25 Er ist One-Shop, Digga Er ist einfach One-Shop, Bro Er ist einfach One-Shop, Bro Oh, warum bin ich so aufgeregt? 27 Halt's Maul! Ich bin so aufgeregt, Bro Ich bin so aufgeregt, den kannst du keinem erzählen, Digga Einen hab ich Oh! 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 Oh mein Gott, Shit! Das war so ein Schützer-Gunfight Ich krieg ihn nicht Ich krieg ihn da hinten nicht Bro, die Spawns sind ganz, ganz mies eklig Ganz, ganz mies eklig, Bro Ganz, ganz mies eklig, Bro Ganz eklig Warte, 55 Punkte hab ich auch nie Oh ja, Bruder Hau die mal bei B da weg, die Camper da Oh ne Oh ne Oh Hallo Motherfucker Der Typ, der schwitzt so auf mich, ne Ich muss rüber Ich muss rüber Lass mir die bei A Lass mir die bei A Das sind Loops, das sind Loops Oh, ich krieg sie nicht Ich krieg... Nein, Bruder Ich hab keinen Kill mit Orbi gemacht Wir werden beherrscht Kein Übo Oh, die schwitzen jetzt Das gibt es nicht Bro, ich zitter, Digga Was ist das? 29 Nice Bruder, ein Kill noch Jogi, verpiss dich Bro Bleib mal bei mir, bleib mal bei mir Ja, mach ich Bitte Ah, die kommen jetzt Stairs Stairs? Ja Nein, das sind Ziemeln Einer Moved, einer Moved Hier, hab ich Hier, kämpft einer Hier, draußen Es ist der Schwitzer Oh Oh Oh, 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 oh Achtung Einer Moved bei Beben Ich muss hier weg Bro, ich bin so am Zöger Ich kann nicht mehr Bro, ich kann nicht mehr Ich schwör's dir Ich kann nicht mehr Bei mir Bei mir ist einer Warte Hier unten ist einer drin Bro, jetzt Let's go First round nuclear Wer ist der Boss? Nein Wer ist der Boss, Digga? Let's go, Digga Nice, man Oh my goodness Ey Bro, da wieder Die Runde angefangen hat Und dann einfach nuclear Jamoi, muss los Let's go Erste Runde nuclear Erste Runde Cold War Keine Ahnung wann Ey, ich konnte nicht mehr, ne? Ich schwör, ich konnte nicht mehr, Digga Ich konnte nicht mehr, Digga Ich schwör, ich konnte nicht mehr, man Digga, ist GG in den Chat, Leute Nuclear Easter Nuclear Easter Ich muss gerade eh erstmal kurz Eben runterkommen Ich bin gespannt Nein, du Oh shes Oh shesh Oh shesh Oh shesh Oh shesh Bis zum nächsten Mal.